Hans-Jörg Fankhauser, Architekt, Arealentwickler. Vorgestellt habe ich dich als treibende Kraft von Uptown und Quantum. Und ich weiss, wir reden nachher ein bisschen auch miteinander, aber ich komme nicht daran vorbei, jetzt dich zuerst einmal zu fragen, erstens, wer bist du in aller ganzer Kürze? Und dann interessiert es mich schon einmal zu hören von dir, was ganz genau ist Uptown und noch viel mehr, was ganz genau ist Quantum Basel? Wir sind immer noch beim Schluss. Wir haben damals, als wir gestartet haben, nicht gewusst, was wir wollen. Aber wir haben gewusst, wir wollen die Industrie 4.0. Und das ist eigentlich die digitalisierte, vernetzte Industrie. Es ist eine Unart, dass wir derart viel Geld ausgeben an den Hochschulen. Dort Start-ups produziert werden. Die gehen ins Private Equity in der Schweiz. Dann werden sie ein bisschen gestreichelt und ein bisschen schön gemacht. Und dann verkauft man sie nach San Francisco, Silicon Valley oder auf Israel oder irgendjemand auf Japan. Und dann sind die Arbeitsplätze weg. Und jetzt ist ja der Thomas Stecheli natürlich Handelskammerpräsident gewesen und hat immer predigt, wir müssen aufpassen, dass uns das nicht passiert. Und als ich mit der Idee gekommen bin, das eben zu machen, hat er gerade eingehängt und so sind wir unterwegs. Und die Idee ist ja, dass wir Start-ups, die besten, sagen wir, für die Themen, die dann wirklich kommen, hier hinholen. Und für das, da sind wir jetzt schon langsam bei der Wirtschaftsförderung, oder nicht? Haben wir Plug and Play. Die beobachten 30'000 Start-ups. Wir sagen ihnen, was wir gerne hätten. Und die pitchen das für uns. Also jetzt eigentlich einen Kontext braucht, auch einen räumlichen Kontext, einen örtlichen Kontext, um eigentlich die Vision und die Idee von dem, was der Herr Stecheli möchte hat und was deine Ideen waren, irgendwo auch zu verorten. Ja. Und die grosse Wette dahinter ist, dass sich letztlich auch die künstliche Intelligenz so wird auch in ganz verschiedene Industrienischen oder in Industrien entwickeln und dort auch eine führende Rolle übernehmen. Stell dir das irgendwie so vor, dass die Quantentechnologie oder von dem, was du jetzt auch erzählst, wenn wir es nicht machen, dass die Gefahr besteht, dass wir irgendwie so ein zweites Uhrendesaster erleben. Absolut. Oder? Weil ja die ganze künstliche Intelligenz... Ist es so, oder? Kann ich gerade unterschreiben. Die künstliche Intelligenz hat wirklich das Potenzial, dass ganze Wirtschaftszweige komplett anders denken werden. Und Werte denken. Und Werte denken, oder? Und auch, dass Firmen in eine Industrie plötzlich reinkommen via künstliche Intelligenz, die vorher nie Life Science gemacht haben. Genau. Ist das so? Oder? Das ist genau so. Das kennen wir ja alles, oder? Wir haben ein grosses Innovation-Scouting-Team. Und also, wenn du zurückkommst aus der Welt, dann verschrickst. Wenn wir nicht uns auf den Weg machen, dann haben wir halt einfach ein Problem, weil die Geschwindigkeit, die es zunimmt, oder? Also die Welt ist im Aufbruch und wir haben das Potenzial und wir haben das Talent, um aus diesem Potenzial etwas zu machen. Ich habe mir dann auch überlegt, eigentlich müssten wir ja die verschiedensten Studienrichtungen, die es gibt, Life Science, Linguistik, mir fallen jetzt alle gar nicht alle ein, künstliche Intelligenz, Digitalisierung, Informationstechnologie, auch clustern und in einen Studiengang hineinbringen, wo am Schluss wieder Fachleute hervorbringt, die eben der, ich weiß nicht, ob ich es jetzt richtig sage, Industrie 4.0 oder vielleicht ist es dann die Industrie 5.0, auch einen Mehrwert bieten. Ist Absolut, ja. Und wir haben natürlich den Kontakt, logischerweise auch zur Uni. Und die Handwerker, die du ausbilden musst, die nachher aus diesen Theorien Sachen machen, für das haben wir die Fachhochschule. Ja, wer hat das in der Schweiz, außer wir hier zu Basel? Und jetzt brauchen wir schöne Gelände, die vorbereitet sind, dass man aus dem, was da ist, aus dem Brain Produkte machen kann, Arbeitsplätze machen kann, dann ist das eine ganz rosige Zukunft, die unser Kanton und unsere Region hat. Da staune ich ja manchmal schon, wie wir die Idee haben können, dass das, was wir hier heute sind und haben, dass das uns einfach irgendwie in den Schoss gefallen ist. Nein, es ist genau das Ergebnis von Leuten, die bereit waren, ins Risiko zu gehen. Absolut. Und die aber auch einen Kontext hatten, der ihnen das ermöglicht hat. Ja. Und das war grenzüberschreitend, immer in Basel sowieso. Ja. Und ich glaube, das braucht auch Politikerinnen und Politiker, die das viel mehr wieder machen, ins Risiko gehen, auch mal dürfen verlieren, weil der Long Run, den gewinnen wir nur, wenn wir bereit sind, in der Short Run auch irgendwie mal auf die Schnur zu fliegen. Ist doch einfach so. Eigentlich könnten wir ja so ein bisschen den Bogen schließen. Unsere Life Science hat ja mal mit Farbtechnologie gestartet. Gestartet. Klar. Und hat sich dann entwickelt zu chemischen und dann ist Life Science daraus geworden. Und auf dem allem, also auf der Idee, dass man mal eine Farbe macht, begründet unseren kompletten Wohlstand, kann man sagen. Genau.
Aber Wohlstand, haben wir gelernt, bei der Uhrenindustrie kann man auch, oder sagen wir jetzt, Marktfähigkeit kann man auch verlieren, haben wir gelernt bei der Uhrenindustrie, indem man Trends verschläft. Ja. Und das ist jetzt noch schlimmer als damals bei der Uhrenindustrie. Weil es noch schneller geht. Weil es noch viel schneller geht jetzt. Ja. Und die schaffen eigentlich quasi eine Grundlage schaffen, damit die bestehenden Industrien sich können in der nächsten Generation an Entwicklung hineinbegeben. Das war die Vision von Thomas Stecheli, als ich mit meinen Ideen zu ihm bin, und da sind wir unterwegs. Und das wäre so mein Anspruch an den zukünftigen Wirtschaftsdirektor von unserem Kanton. Wir haben ein wunderbares Polyfeld. Noch nicht, wegen der grossen Deponie, noch nicht entwickelt, aber du bist ja hier in Muttens und mich würde jetzt natürlich wundern, du fragst mich, aber mich nimmt natürlich Wunder, was würdest du machen oder wie hast du es jetzt gemacht und was willst du denn machen, dass wir glücklich werden auf unserer Seite? Genau, also ich kann mal erzählen, wie ich es in Muttens gemacht habe als Gemeinderat. Also so etwas, was mir mal ganz prinzipiell wichtig ist, dass ich als Person in diesen Themen wirklich drin bin. Das ist auch der Grund, wieso ich so die Kaminfeuergespräche führe. Ich möchte mit den Entscheidern unterwegs sein, ich möchte von ihnen lernen, von ihnen hören, aber ich möchte auch ihr verbindlicher Partner sein, jetzt auch in Muttens. An der Front war auch mit den Entscheidern aus der Wirtschaft oder aus der Baubranche. Die kennen mich, die wissen, wie man mich erreicht und genau, und die wissen auch, wenn ich ein Wort gebe, dass ich mich für etwas einsetze, dann mache ich das auch und quasi übersetzen helfen zwischen dem, was vielleicht auch aus der Bevölkerung an Anliegen noch besteht und wo man auch den Investoren erklären muss, weil ja das auch eine Grundlage ist, um erfolgreich arbeiten miteinander. Ganz am Schluss braucht es politische Entscheidungen, ganz am Schluss braucht es Mehrheiten. Der Investor ist auch darauf angewiesen, dass er einen kompetenten und einen leidenschaftlichen Gemeinderat hat, der am Schluss ja die Ideen der Bevölkerung auch erzählt. Also dann bist du ja richtig prädestiniert für das Amt, wo du jetzt hier anstehst und sagst, ich würde gerne das Amt kriegen.